Und dann haben wir jetzt 79 respektvolle Punkte. So, wie schaut denn du aus? Eine Blasenentzündung. Die hat mir grad noch gefehlt. Wo is auch der Frosch? Scheiß drauf. Ja gut, muss ich grad ein bissel einsammeln, gell? Scheiße, der da oben. Her damit. Freunde, da bleiben. Kommt in meine Taschen. Jawohl. Ja, wer ist doch? Die Gruppe des Todes. Was sagt dann? Kriegen wir alle. Schon, gell? Alle bis auf die Ehrenmedaille, aber die kann er sich behalten. Und dann sind wir halt bei stolze 82. Pass auf, jetzt kommt der Moskito wieder. Ein feuchtfröhliches Feuergefecht. Ja gut, ein feuchtfröhlicher Flug. Und er ist unter Wasser. Jawohl. Vorsicht, Stacheln. Von allen Seiten. Oh. So, nieder. Ja, schaut mal, es gibt wieder einen Bossfight, oder? Einen gescheiten. Wie schaut denn aus? Dritter Boss. Scheiße. Der blöde Vogel. Ja, wo is er dann, der Big Boss? Oh, da is er. Das is der Bandwurm des Grauens. Oh, geht e bissel knapp hier. 322. Scheiße. Ich brauch grad noch acht Stück, gell? Dann gibt's e Medaille. Scheiße, oder net? Knapp an der Medaille vorbei.